Ja, und die Spieler beider Mannschaften, das wissen wir ja aus den vergangenen Begegnungen, die wollen sich beweisen. Die wollen zeigen, dass sie gut in Form sind, und wir können uns, glaube ich, auf eine packende Begegnung freuen. Er findet den freien Mann. Und hier sieht man in der Wiederholung die Abseitsstellung noch mal ganz deutlich. Ja, und der Flankenball war ja viel zu dicht vors Tor gezogen. Überhaupt kein Problem für den Keeper. So wollen wir das sehen. Sauber verarbeitet den Ball. Herrlich hereingezogen. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Klasse. Und das über diese Entfernung. Und die Entfernung war beträchtlich, trotzdem kommt der Ball an. Ja, super, wie er sich da durchsetzt, wie er sich da einsetzt. Und jetzt hat er alle Möglichkeiten. Wunderbarer Pass. Ja, jetzt müsste er in die Lücke reinspielen. In der Hintermannschaft arbeiten sie als eine richtige Einheit. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Und jetzt ist die Chance da. Oh, da hat er zu lang gewartet. Und schon ist der Torwart da. Ja, da sagt der Torwart Dankeschön bei dieser Hereingabe. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Ja, für solch eine Aktion kann man eventuell sogar noch die rote Karte zeigen. Da hat er Glück gehabt. Sieht nur Gelb. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Klasse Pass und jetzt hat er Platz. Das könnte jetzt gefährlich werden. Also mit den Flanken bringen die den Torwart nicht aus der Ruhe. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Ein wunderbarer Pass. So, jetzt müssen die Verteidiger aufpassen. Gute Abwehrleistung, den Ball in die eigenen Reihen zurückerobert. Klug gespielt. Ach, da sieht man mal, was dieser Torhüter drauf hat. Ganz sicher nimmt er diesen Ball auf. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Und er geht an die Latte. Er köpft ihn erstmal weg. Prima, wie sie sich den Ball zurückgeholt haben. Klasse Zuspiel, gut getimt und ganz genau. Wunderschönes Zuspiel. Ein Angreifer war zuletzt am Ball, deswegen Abstoß. Und jetzt drängen sie nach vorne. Und zu Recht unterbricht der Schiedsrichter die Begegnung hier mit dem Freistoßpfiff. Ich verstehe ja, dass nicht jeder harte Zweikampf eine gelbe Karte nach sich zieht, aber hier wäre sie mit Sicherheit angebracht gewesen. Ja, das war aber ganz souverän gemacht vom Torhüter. Ja, was macht er jetzt? Ich glaube, er flankt. Ja, kein Problem, einen solchen Flankenball abzufangen. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Und das sieht gefährlich aus. Also die Abwehr, die musst du erst mal aus den Angeln heben. Oh, das war ein guter langer Ball und jetzt könnte es gefährlich werden. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Nutzt er die Chance? Ja, wenn er den Ball jetzt noch aufs Tor ziehen kann, dann wird's erst recht gefährlich. Guter weiter Abstoß vom Torhüter in Richtung Flügel. Tja, was wird er sich denken? Wenn der den Ball nicht haben will, dann nehm ich ihn halt. Ist doch logisch. Unglaubliche Parade. Beide Torhüter sind heute in bestechender Form. Ja, der Schiedsrichter entscheidet auf Eckball und jetzt müssen sich die Verteidiger erst mal um die Angreifer kümmern. Gegen die Latte. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Tja, das hab ich mir gedacht. Jetzt bekommt er Gelb-Rot. Gelb hat er schon gesehen und da hat er sich nicht gerade geschickt angestellt in dieser Situation. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Ah, großartiges Zuspiel. Erste Halbzeit ist vorbei, es steht 0:0. Eine rote Karte in der ersten Hälfte ist natürlich immer bitter. Andererseits dauert das Spiel ja noch 45 Minuten. Da kann noch so viel passieren. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. So, in der eigenen Hälfte ist er wieder in Ballbesitz. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Gute Flankenmöglichkeit jetzt. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Sauberes Kopfballspiel. Tja, und das können auf diese Entfernung gesehen nicht allzu viele. Großartiges Zuspiel. Oh, das sieht gut aus. Da ist einfach kein Durchkommen. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. So, jetzt muss mal langsam die Hereingabe kommen. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Abwehrspieler. Ja, der hat das Talent, der hat immer noch kein Tor in dieser Partie und das liegt vor allem an den beiden hervorragenden Torhütern. Ja, bloß weg damit. Schön gemacht. Jetzt müsste die Flanke kommen. Nur raus aus dem 16er mit dem Ball. Um Himmels willen raus. Das war ein guter Kopfball. Und da sieht man, in der Mannschaft stimmt's. Solche Pässe, die schauen wir uns gerne an. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Ja, und der Mann weiß, wo die Bälle hin müssen. Ja. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Der Schiedsrichter sieht natürlich, dass der Spieler sich verletzt hat. Und deswegen zeigt er Gelb. Boah, der Schiedsrichter drückt ein Auge zu. Nur Gelb für diese Attacke. Und er kommt mit dem Ball an der Mauer nicht vorbei. So, jetzt hat er das Spiel erstmal beruhigt. Ja, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Ja, das sieht gut aus. Ja, schöner langer Ball. Riesenmöglichkeit. Und den hat er super gehalten. Das muss man mal klar so festhalten. Ja, das ist natürlich ganz wichtig. Der Torhüter hilft seinem Team mit diesen Paraden in einer schwierigen Phase. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. So, für den Rest des Spiels sollte er jetzt lieber ein bisschen aufpassen, denn bei der nächsten Verwarnung ist er draußen. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. So, damit haben sie sich den Ball zurückerobert. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Dieser Abwehr macht heute fast keiner was vor. Wird er flanken? Ja, da hat er gut mitgespielt. Der Torwart holt sich den Ball. Und daraus könnte was werden. Ja, und wenn das kein Abseits war, dann weiß ich es auch nicht. Doch, klar, war es. Also die Wiederholung müsste uns jetzt aufklären. Stand er im Abseits oder stand er nicht im Abseits? Tja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ja, und da könnte sich jetzt eine Möglichkeit ergeben. Ja, das war klasse. Ja, geht er jetzt noch ein Stück, bevor er flankt? Ja, und ich glaub, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? So, für ihn ist die Partie gelaufen nach dieser gelb-roten Karte. Platzverweis. Vollkommen unnötig, diese rote Karte. Das darf einfach nicht passieren. Ja, und jetzt muss er neue Impulse setzen, der Trainer. Und womit macht man das? Mit einer Auswechslung, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Ja, das kann man an die Latte, aber trotzdem noch Achtung. Ist das gute Abwehrarbeit? Nein, daraus könnte sich was entwickeln. Genau in den Winkel. Wahnsinn, was für ein tolles Tor. Ja, war's das? Können sie jetzt die Führung über die Zeit retten? Mein lieber Mann, jetzt geht's hier ab. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. So, und jetzt läuft das Spiel wieder komplett in die andere Richtung. So, und dafür bekommt der gefoulte Spieler einen Freistoß zugesprochen. Oh, das war knapp. Ein paar Zentimeter später und der Unparteiische hätte Elfmeter gegeben. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und Da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Also ein bisschen mehr hatten sich die Fans in dieser Situation schon erhofft. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Ja, und der ist drin und jetzt sind die Fans nicht mehr zu halten. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. So, das war schon sein zweiter Streich heute. Und wir sind gespannt, ob er heute noch mal zuschlagen kann. Super, wie sie den Ball zurückerobert haben. Ja, ganz souverän, ganz locker rausgespielt, der Erfolg. Und mit dem Spiel und natürlich auch mit dem Resultat können sie mehr als zufrieden sein. So, ich bedanke mich bei Ihnen zu Hause im Wohnzimmer für die Aufmerksamkeit. Und ich bedanke mich auch bei Sebastian Hellmann für seine Kommentare, für seine Analysen. Und ich, Tom Beyer, bedanke mich. Tschüss, bis zum nächsten Mal.